Fucking dunkel. Wieso bist du nicht einfach beim Sonnenlicht geblieben, du blöder Vollidiot? Du hast doch gesehen, dass dir dort nichts passiert. Er kann dich dort nicht angrapschen und du gehst einfach weg. Ey, nein, Mann, du Vollhonk. Oh, dort hinten ist. Haben will, haben will, haben will, haben will, haben will, haben will, will. So, was ist das? Cool, ein Stein. Oh. Okay. Okay, was ist mit dem Stein? Ich kann den will anschauen. Gemein. Oh, und da ist noch ein Ami. Ah, das ist Nick. Ach so. Ah. Ach so. Psst, Bruder. Psst. Bratte. Psst, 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 psst. Wir stehen das durch, aber nur zusammen. Sie reagieren wie Fledermäuse. Sie hören dich, sie jagen dich. Ich kenne ihre Schwäche. Sonnenlicht verbrennt sie. Deswegen die Lampe. Alle Lebewesen können sie getötet werden. Ein Pflock ins Herz. Ja. Hat funktioniert, Bro. Ich habe ihn getötet, aber nachdem er sich im Sonnenlicht verbrannt hatte. Selbst ein Trakt, der auf sie fällt, macht sie nur sauer. Ja, habe ich dann rausgefunden. Wir schaffen das zusammen. Okay? Wir können ihn töten. Du gehst über die Flanke ran und machst ihn aufmerksam. Ich mach den Rest. Komm, Bruder. Ich vertraue dir. Bin bereit. Dann mal los. Komm, das schaffen wir. Ich habe einen allein getötet, zu zweit wird das ein Kinderspiel. Ey. Was ist das für eine Sprache? Ich weiß nicht, ich glaube, das ist Taubisch. Ich probiere mal zu kommunizieren. Gru, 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 gru. Die Entscheidung ist so schnell, gell, manchmal? Mhm. Ja, die Quicktime-Events sind manchmal böse. Übertrieben. Ich merke, wie schnell das manchmal durchläuft. Sehr gut, Bruder. Ich habe nichts gemacht, aber danke. Kein Problem. Kommt jetzt aber. Oh, ja, jetzt. Sehr gut. Dankeschön. Und jetzt verkacke ich's. Kurz vorm Ziel. Oh, hast du den Schritt geschafft? Nice. Ich hab den Schritt geschafft. Das hast du gut gemacht, Alter. Danke dir. Oh, da liegt eine Pistole. Ich hab keine mehr. Meine ist flöten gegangen. Okay. Ja, Mann. Hab ich irgendwo verloren. Und danach die AK. Ich bin nicht besonders geschickt. Sehr gut. Yeah. Hab ihn. Schön ins Herz. Nice one. Teamwork, Bro. Nice. Tja. Durch die Po-Ritze. Bruder Dildo reingerammt und aus die Maus. Sehr gut, Mann. Ich hab schon Nice Schlimmes one. Gesehen. Aber das toppt alles. Ja, das ist hässliche Scheiße, ja, Mann. Was zum Teufel ist hier unten? Die Biester sind überall. Noch nie habe ich etwas so Bösartiges gesehen. Ach so. Ich hätte jetzt andere Wörter dafür benutzt, aber gut. Was sind das wohl für Dinge? Hurensöhne. Ganz ehrlich, keine Ahnung. Hab sie nicht gefragt. Was denkst du? Keine Ahnung, was sie sind. Ich will hier weg. Ich sollte bei meinem Sohn sein. Ich hätte eine bessere Option gehabt, aber das habe ich mir eh schon gedacht. Du hast recht. Also Familie ist alles. Das. Zum Dämonengeschwafel. Ja, Mann. Er hat heute Geburtstag. Oh Mann. Du solltest echt nicht hier sein. Wie alt? Noch ein Kind, aber alt genug, sich für einen Mann zu halten. Gerade 18 geworden. Wow. Großer Tag. Großer Tag. Pass auf. Das beste Geschenk, das du ihm machen kannst, ist heute heimzukommen. Mhm. Nur deshalb habe ich nicht aufgegeben. In dieser Hölle solltest du meinen Namen kennen. Nick Kay, Sergeant. Salim Othman, Lieutenant. Iraker Armee. Ja, nee. Nicht US Army? Bruder, du hast ja endlich mal wieder eine Pistole, Mann. Bruder! Geiler Scheiß. Klar und deutlich, LT. Sehe dein Licht. Geh weiter. Ich bin gleich da. Over. Ich komme zu dir. Ah, Bruder, ich bleib bei dir, Mann. Deine Freunde machen besser nichts Dummes. Ich hoffe, dass es auch stimmt, Bruder. Also ich mache es mal so. Mir vertrauen. Sie tun dir nichts. Alles klar. Ich trau dir, Mann. Ich bleibe. Ich weiß ja nicht, ob die anderen schießen. Ja. Ja, wir hoffen das Beste. Das ist schon mal sehr gut. Richte nicht deine Waffe. No, come on. Schon gut, jetzt da mal tief durchatmen. Er ist nicht der Feind. Ich will euch nichts tun. Deine Uniform sagt was anderes. Runter mit der Scheißwaffe jetzt sofort! Chill, Nein. Toni, chill. Erst ihr, dann ich. Weg mit der Waffe, sonst war's das für dich. Drück ab und ich schwöre bei Alibaba und den 40 Räubern, es ist das Letzte, was du tust. Lass mich doch nicht von einem schießwütigen Ami abknallen! Nein, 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 ich schieße nicht. Also, ja, ich auch nicht. Okay, das reicht. Kämpfen hat keinen Sinn. Ja, Mann. Nicht mehr. Nicht in dieser Situation, Alter. Ich sollte dich ganz einfach abknallen. Ja, das sehe ich genauso. Sonst überall im normalen Leben, aber nicht da. Reiz mich nicht. Wir gehen zurück zum Tempel. Fessel ihn. Stellt er was an? Leg ihn um. Was für Fesseln, du Huren? Nach allem, was wir durchgemacht haben? Vielen Dank. Hey, ja, Mann. Habt ihr das gemeinsam gemacht? Wir haben es gemeinsam besiegt. Nicht jetzt. Ja, ich höre. Man hat seine Stimme gerade nicht gehört. Ah, gut, das ist nicht nur bei mir, okay. Und da treiben sich wer weiß wie viele von den Dingern rum. Wir gehen zurück zum Tempel und organisieren uns. Da hat sich Spiel einfach gedacht. Halt's Maul, Nick. Da hat das Synchronsprecher gerade mal keinen Bock gehabt. Oh? Oh. Okay. Ashley! Ashley! Okay, das sind wieder verschiedene Personen, glaube ich. Ich hab's gesehen, dass du Ashley bist. Ich weiß nicht, wer ich bin, ich sehe nichts. Okay. Ja gut. Stehst du vor der Kamera? Nein. Ah, okay. Okay. Okay, bis nachher. Dann bis später. Alter, Tiefe, 394 Fuß, Bro, wo bin ich? Eric? Ich bin einfach in einer Blutpfütze gelandet. Wo bist du? Ja, wo bin ich da? Shining oder was, Mann? Erst mal durch den Blutsee waten. Ah, und am Seil hat es aber kein Blut dran. Verstanden? Nick? Spielfehler! Ja, bei Foi Foi. Oh. Ist da etwas im Blut? Scheiße. Schlammblut. Jetzt weiß ich endlich, was das bedeutet. Das heißt nichts Gutes. Nope. Nope, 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 nope. Nope. Okay. Slowly, slowly. Was ist das? Ah, ein Helm. Oh. Okay. Geheimnis gefunden. Antiker Helm. Ja, gut. Dann ist das Ding, was auch immer es ist. Okay. Okay, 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 raus, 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 raus. Da klärt sich das Wasser auch ein bisschen wieder, ja. Zum. Das war ein Fledermäuschen! Oh, ich kann mich nicht bewegen. Ah, jetzt. So. Okay, okay. Ah, eine Herzbaracke wegen Fledermäuse, Mann. Wieso hat sie sich gerührt? Ach so, Taschenlampe, aha. Tja. Ja, gut, dann fackeln wir mal den Knochen ab. Ich habe schon gedacht, jetzt ist sie völlig braingefickt, Mann. Ja gut, dann, Leute, herzlich willkommen bei einer neuen Folge von The Forest mit mir, dem Baba J. Mit dabei haben wir Ashley Tisdale und wir warten gerade in den Höhlen durchs Blutmeer. Oh yeah. Und da haben wir auch schon Mutanten. Ja, wunderbar. Oh Mann, ey. Okay, ja gut, es gibt wieder mal nur einen Weg, das ist doch gut. So. Das heißt, was passiert, muss passieren und so einfach weiter. Einfach weiter, einfach weiter. Es sieht einfach verfickt geil aus, Mann. Verfickt geil, das Spiel. Schaut euch auch die Spiegelung an, Mann. Bäm, geil, geil, geil. Boah. Nice. Das sind noch nicht mal die besten Grafikeinstellungen, das geht besser. Was ist das für ein Licht? So. Was war das? Was ist das? Okay, untersuchen. Okay. Okay! Okay, das sieht irgendwie funny aus. Anstatt da so Reisszähne vom Vampir einfach da. Speis dich! Oh no, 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 no. Ich habe die Rückseite nicht angeschaut. So, nehmen. Ah! Etwas zum Lesen, Speichern. Vom Schlund der Kreatur gesammelt. Aha. Mhm. Okay. Mhm. Jo. Okay, interessant. Speichel. Also der Speichel von diesen Viechern, die uns jagen, oder wie? Also nehme ich jetzt mal an. Oder irgendwas anderes. Who knows. Geheimnis gefunden. Randolphs Tagebuch, okay. Cool, cool. Go Toni, finde Geheimnis, oh yeah, oh yeah. Okay. Bro. Nicht cool, nicht cool. Aber ich kann nicht schneller, einfach nicht hinterher schauen, Jay. Einfach laufen, nicht nach hinten schauen. Nein, pfui, aus böse Jay. Einfach laufen, einfach laufen. Lauf, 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 lauf. Oh, Brudi. Eieiei. Oh. Oh, nice! Sie haben... Ah! Die haben eine Thermalsicht, die können mich schwer Orte entführen. Oder so ähnlich. Oder halt auch, ja, Nachtsicht, logischerweise. Thermalsicht, das haben wir wissen. Oh! Jo! Was geht? Schnell, los! Hey! Cool! Ich hab gedacht, die ist tot. Ja! Ich hab gedacht, so gedacht. Okay, gut, Powerfrau. Respekt. Wir müssen weiter. Okay. Hier ist es nicht sicher. Sick, Bro, sick. Ah, wieder ein Geheimnis gefunden. Zylindersiegel. Ah, das, was er um den Hals hat, ja? Cool, cool. Nice, nice. Toni da heftig am Suchen, Mann. Heftig unterwegs. Läuft. Ich wusste gar nicht, dass du kämpfst. Nee, ich auch nicht. Was war das für ein Ding? Weiß nicht. Was auch immer, es ist nicht allein. Ein Dönertier. Wo warst du? Eins der Dinger hat mich geschnappt und hier runtergezerrt und dann liegen lassen. Einfach so. Fuck, ist gar kein Ausdruck dafür. Dass ich entkommen bin, war Glück. Ich bin Wissenschaftlerin. Ich glaube nicht an Glück. Sei dankbar, dass ich hier war. Ah. Ich bin dir dankbar. Danke. Semper Fi. Wir müssen ja, raus aus diesem Fi, Loch. Bitch. Also, hier hast du dich versteckt? Hast du eine Waffe? Was machst du? Ich brauche bloß Batterien für die Lampe. Du könntest auch fragen. Schon mal dran gedacht? Nö. Wieso fragen? Ich kann suchen. Tut sicher weh. Ja. Tut es. Kannst du stillhalten? No, bitch. Ach so. Gut, dass du hier bist. Naja, Schätze, ich bin auch ganz froh. Die Symbole habe ich bei den Hirten gesehen. Die haben wohl schon lange in dem Tal gelebt. Bin auch der Mann. Da geht's hoch. Long time, sis. Siehst du doch. Klettern wird schwierig. Zusammen schaffen wir's. I see. Dachte mir schon, dass du das sagen wirst. Hab Eric beim Klettern getroffen. Ich kann uns rausbringen. Auch diese. Das ist aber nicht das Ding, was uns angegriffen hat. Das ist etwas anderes. Das Ding vorher ja keine Schlampe angehabt. Das sind so Krallen gewesen, so. Alles okay? Nein, Mann, ich habe gerade herausgefunden, dass da nicht nur eine Art von Viechern rum ist, sondern zwei. Mindestens. Vielleicht doch. Gott, du siehst übel aus. Wow, danke, Rachel. Schon mal darüber nachgedacht, Motivationstrainerin zu werden. Aber im Ernst, geht's dir gut? Das ist so ziemlich die dümmste Frage, die mir je gestellt wurde. Lass uns in Ruhe. Jetzt ignorierst du mich also, was? Ja. Was willst du von mir hören? Weiß ich nicht. Etwas, das uns von diesem Scheiß ablenkt. Hm. Ablenkung. Okay. Warum bist du Physikerin geworden? Ich meine, du... Ich sehe nicht so aus? Ganz genau. Ah, sollte ich etwa Nerdklamotten tragen? Ja. Das habe ich nicht gemeint. Du fällst nur aus dem Rahmen. Niemand hätte je gedacht, dass ich mal Wissenschaftlerin werde. Etwas nur für mich. Laufen. Kommt mir bekannt vor. Wirklich? Mit ihr rede ich jetzt einfach mal. Einfach so, dass wir da Gesprächsthema haben. Aha. Du wirkst nicht überrascht. Nö, sie hat gewusst, dass du Schlampe bist. Stimmt's? Oh. So offensichtlich. She knows you want the black D. Weiß Eric es? Ja, jetzt schon. Ich wollte wohl einfach loslassen. Mich neu definieren. Hey, die Geschichte kennst du. Okay. Alles gut. Das ist kein normaler Käferhusten. Jo. Da hat sich etwas bewegt unter ihrer Haut. Was hat dir das Ding angetan? Bitte, bitte, lass mich hier unten nicht allein. Ist schon gut. Ich bin hier. Versprich mir, dass du bei mir bleibst. Sorry. Das kann ich dir nicht versprechen. Hör mir gut zu. Irgendwas passiert mit dir. Was hat dir das Ding angetan? Fuck. Da oben ist Medizin. Der Speichel. Vielleicht hilft sie. Aber wir müssen los. Jetzt. Die haben sicher den Speichel geholt, weil sie probiert haben, ein Heilmittel zu finden. Weil man wahrscheinlich durch den Speichel infiziert wird. Boom! Alter! Nimm meine Hand! I got this, I got this. Wir sind auf der falschen Seite der Schlucht. Damn it. Gib jetzt nicht auf. Wir müssen darüber. Guter Wurf. Das Seil wird reißen. Warte! Aha. Glaubst du wirklich, dass die Medizin mir helfen wird? Ach komm. Ich bin ehrlich zu dir. Kaum was über die Dinge. Komm schon, Rachel. Verarsch mich nicht. Sieht nicht gut aus. Jo. Wahrheit wird immer bewertet. Denkst du? Ich glaube Sollte nicht. ich mich verwandeln? Musst du mich töten? Ah. Mach ich. Wenn das passiert, töte ich nicht dich. So. Oh. Nein. Yes. Alles okay? Ja, nur... Puh, das wäre fast schief gegangen. Oh shit. Fuck. Na, komm. Komm mit. Du bist noch nicht verwandelt. Ich sollte hier bleiben. Was meinst du? Komm rüber! Ja, du bist noch nicht verwandelt. Mann. Ich schaffe es nicht. Wo ist meine starke Retterin von vorhin? Komm, wir werden alle retten. Ich weiß, dass du es schaffst, Doris. Gib die Hoffnung nicht auf. Du hast eh kaum eine Chance. Come on. Bleibst du, ist jede Hoffnung für dich verloren. Ah, nicht so pessimistisch, Mann. Na, ey! Jo! Da, mach doch das nicht, Meitli. Come on! Wir finden den Heilig. Es hat etwas mit denen ihrem Speichel zu tun. Wir killen so ein Viech, dann schauen wir ja, wie das geht. Ja? Dann finden wir ein Heilmittel. Komm, jetzt bleibt die Fotze einfach dort unten. Mann! Ich kann alles... Come on, ich habe es jetzt wirklich probiert. Ah. Schmutz. Da drin ist nichts? Nichts. Hier draußen macht mir mehr Sorgen. Wie geht's unserem Freund da drin? Salim? Bruder, siehst du auch wieder Nick und Jason? Wir wissen überhaupt nichts von Hi! Lass mal kurz Pause machen, Bro. Alles klar. Auf jeden Fall müssen wir aufpassen. Ich weiß nicht was, aber Nick soll angeblich irgendwie mit Wasser, oder vielleicht da die Erinnerung nur in Wasser aus und ihm wird das Genick gebrochen von irgendwas. Oh, okay. Genau, wir müssen da aufpassen. Irgendwas mit, das sah aus wie Wasser. Ich glaube, du siehst es halt nicht, wenn du auf Sammlungen gehst. Auf jeden Fall müssen wir da aufpassen. Da wird irgendjemand bricht ihm das Genick. Wir müssen da ein bisschen achten dann. Aber auf jeden Fall habe ich noch was rausgefunden. Die Dinger, die Fledermaus-Dinger, sind nicht das einzige da. Es gibt noch irgendwas. Genau, der hat auch Hände und so. Und das Ding bricht Nick dann das Genick. Mhm. Weil das sah nicht aus wie eine Fledermaus, die Hände. Also die hat man ja jetzt schon gesehen. Ja, ich habe da die Füße von gesehen. Der hatte so altmodische Sandalen an. Oh, einfach Ding. Einfach, ja okay, das hau ich jetzt nicht raus. Ja, ich habe Joey auch wieder gesehen. Echt? Ja. Er war verwandelt, hatte so Hörner auf dem Kopf und wollte uns beißen, Alter. Oh. Okay. Aber ich habe irgendwas gefunden gehabt unterwegs und habe ihn dann damit einfach erstochen und runtergeschmissen. Und seitdem ist es sehr laut in der Höhle. Oh. Da ist irgendwo so ein Riesenloch und da schreien die ganze Zeit diese Viecher rum. Okay, übel, ja. Bruder. Das ist eine krasse Wendung, Mann. Ja, die Geräusche wirst du ja jetzt auch hören, sobald wir wieder reingehen. Okay. Genau, also irgendwas will ihm das Genick brechen. Wir sind arm dran. Keine Ahnung, wie lange die Tore sie aufhalten. Ich hoffe auf das Funkgerät. Wir reparieren es, rufen Verstärkung. Nein, wird er nicht allzu weit reichen. Verdammt! Hätte Eric Luftunterstützung erbeten, würden die das Signal empfangen. In den Arsch gefickt vom Obermacker. Geil. Okay, wir müssen ein Funkgerät finden. Okay, ich bin gerade nicht mitgekommen. Was ging ab? Sorry, ich habe gerade nur gehört. Budum, budum, budum. Also Nick will immer noch, dass wir das Funkgerät, also das hier reparieren. Das sieht aus wie so ein, als ob das ein, als könnte man damit kommunizieren. Okay. Und wir sollen jetzt ein Funkgerät finden. Ach so. Genau. Alles klar. Ja, dann warte, ich mach noch mal ganz kurz Pause.